Ja, hocken zwo besoffene Junggesellen in der Kneipe beieinander. Und da sagt der eine zum anderen: „Du, sag einmal, jetzt ist ja bald Weihnachten. Kochst du da dir was?“ Da sagt der andere: „Freilich koch ich da was.“ „Ja“, sagt der andere, „ist das nicht unglaublich schwer?“ Da sagt der andere: „Na, das ist nicht schwer. Du nimmst da Fleisch und das bratst links und rechts ein bissel an. Dann tust so zwei, drei Viertel Wein drüber, 5, 4, 12 Cognac noch drüber, ein bissel ein Jägermeister und ganz wichtig, am Schluss noch ein Eierlikör.“ „Was“, sagt der andere, „und das schmeckt?“ „Na, das Fleisch nicht, aber die Soße ist der Wahnsinn.“